So. Die Haare denn gemacht? Ja, macht dich nochmal schick für die Kamera? Im Wald, nicht schön sehen. Wir haben Visagisten da irgendwie vergessen, scheiße. Ey, das ist Schwachsinn hier, Mist. Immer mal Feuer starten. Die Spitze, Schatz. Lass mich in Ruhe, ich mach Feuer. Ist kaputt! Nee. Das ist ja jetzt so gut, wenn es Schatz. Ach so, das ist wohl viel. Mann. Mach an. Weise. Wenn ich mir das Ding ins Gesicht raus und dann hau ich zurück, das kannst du wissen. Wie geht das? Das tust du hier rum. Das ist hier von mir so riesig. Schön. Also das hat ja alles keinen Nutzen. Was soll ich da jetzt noch? Auf jetzt, das nervt mich. Mein Vogelnest kriegt roten Wellen. Die Haltung ist auch abgenommen. Ja, wenn du mal einen sauren Stamm hättest, würdest du schon hinknien, aber... So. Das hast du so noch nicht ganz kapiert, aber okay. Ich mag diese blöde Birne. Jetzt brennt die Birne, jetzt dreh ich die um. Nein, jetzt ist es wieder aus. Mist. Birne rein. Hat sie Glück, die Bürgerin ist nochmal angegangen. Zündelzeug drauf. Und jetzt willst du noch liegen. Ja, warte. Das ist nämlich ein Scanner Das dabei. ist dem Feuer. Was? Was heißt? Ah, ich hätte das gedacht. Ich weiß, dass das Feuer heiß ist. So. Gebrauchtzeichen, ich bin groß. Ich weiß, ich aber auch heizig länger, aber ich gehe mal. Warum? Nur so. Aber ich habe gar kein Holz. Ich habe mir kein Holz gegönnt. Ja, ich habe die Finger hier oben. Halt noch fest. Naja, aber es bringt mir... Ja, du geiles Stück. Ich nehme dich jetzt von hinten. Ja, jetzt ein Huckel. Ja, Na, aber das Huhn ist halt mal zweite... das Huhn. Halt mal das Huhn fest. So, 1A. So. Huhn 1, Soße von Huhn 1. Huhn 2. Ist so gut. Das ist wieder mit meiner Knotentechnik scheiße hier. Wie wir die Viecher mit der Glocke angejagt haben, haben wir zwar nie gefilmt, aber naja. Ja. Immer schön raus, Schatz. Dann bist du von hinten. Ja, ich muss es ja erstmal abtropfen lassen. Oh, Gott, die Soße im Wald. Von hinten sitzt auch schon eine alte Frau. Hallo! Hast du es erwischt? Natürlich, ich denke kurz wieder. Au, jetzt rutscht das andere Huhn nach. Ich denke, das rote ist dein Huhn. Ja, das riecht nach Alkohol, das ist dein Huhn, das ist mein Huhn. Ist fertig? Oder willst du jetzt das Huhn noch eine Stunde angucken? Was denn, die hängen doch gut? Das ist schon. So mal drüber hätte es gekonnt. Es wird ein Windschutz und Holzlager zugleich. Okay. Ja, das sieht ja schon lecker aus.
Schön, dass es dir schmeckt. Das ist aber schön. Vorkoster. Na dann nehmt euch doch. Doch, die. Schätze ich mal Brust. Nee, ich will keine Hühnerbrust eigentlich. Was willst du denn? Na, eigentlich auch nicht keine. Ich will Knaubeln. Ne, kein Flügel. Ja, ich will es da statt. Guck mal, Bräuler, da können sich unsere Hähnchen mal was. Gut ausdiensten. Ja, drauf. Ja, drauflatschen. Nee. Jetzt tu das Feuer wieder zusammen. Hast du mal heimliches Feuer? So. Die Daumen. Ich bitte zu Tisch. Wieder einmal. Na da. Hört es anzuspießen, ist eh tot. Wieso gerade war es noch Feuer und Flamme, von der Idee ist zu kochen. Wer mich ja mit tun, einmassieren und ralala. Und der Frank, da ist das mir nicht so geil. Ein kurzes Video ist, ja. Das ist nicht schmilzen. Es hat einen schwarzen Arsch. Was? Weiß ich noch nicht. Ich weiß nicht. Oh oh. Oh oh. Ich glaube, es gibt nur das eine Hühnchen. Nee, ich mag das erstmal aus. Das ist doch nicht überall so. Ui. Ui. Ja, durch die Tüte geht das verdammt schnell. Das hättest du uns ja sagen müssen. Wir dachten, Ich dachte ja nicht, dass du das einklebst. wieso? Ich dachte, ihr legt an die Glut ran. Nee, wieso? Wenn, dann machen wir es schon richtig. Wie als würdest du den Hochofen schmeißen, das Ding. Naja, das ist schon eine Idee. Den schließt durch. Hoppala. Bevor das andere dann zerfällt, ist das immer noch das so. Jetzt wieder Hühnchen warm oder ist vorbei? Ist vorbei. Mhm. Das hat Flatter gemacht. Kocht's Wasser, Schatzi? Dampft nur. Nö. Und viel Anhaltspunkt. Und gut, ne? Das Fein ist mitgenommen, ja? Irgendwas klingt jetzt hier was. Stimmt das Vieh hier? Nimm's weg. Oh, Entschuldigung. Augenwild. Ja, ja, fein. Das ist ein Ende wie Überlebenstraining dürfen. Aber treffen musst du auch, ne? Wenn man am Geräusch hört. Richtig schlagen. Ja. Aber ich bin auch zu doof dafür. Das Problem ist, bis irgendwann ist der Stein weg. Ja, aber Wie tun, ne? ich weiß nie, woran. Richtig drauf schlagen. Woran es liegt? An dir? Da hab ich sagen, die Dinge gucken mehr. Das ist Übung. Wo ist So, in eigentlich einem bestimmten Winkel. ja, eigentlich bloß gerade runter, so dass du es ein bisschen schlägst. Nicht streichen, sondern schlagen. Jetzt hast du schon einen Funken gehabt. Aber der kam bestimmt aus dem Feuer. Ich würde so feiern, da streichelt das Teil, dann kommt so eine Glut. Also wie das Hühnchen gerade abgeht, ist das wirklich. Wo ist der Stein weg? Oh, der Funke, hast du gesehen? Ja, aber Ich hätte doch lieber ein paar Streichhölzer reinstecken sollen in die Tasche. Das wäre auf jeden Fall sinnvoll. das ist eine Übungssache, da weißt du, was das nächste Hintergrundgeräusch beim Skypen ist. Das? Nein, nicht das. Wie rum
Gesundheit. Pass auf deine Fingernägel auf. Ja, hab ich doch. Und wenn das Schwein, lass mich das selber machen. Ich habe auch keine blöden Kommentare gemacht. Au, au, au! Au! Böse Ecke! Lach nee! Wie hast du das hingemacht? Ja. Hast du gesehen? Hat gefunkt in deine Richtung. Ach, das ist doch eine Scheiße. Ich nehme mein Feuerzeug. Hier, pass auf. Kluge Entscheidung. Zack und brennt. Sauber. Aber wie schnell geht's ohne? Das geht aber. Jetzt kannst du aber wirklich mehr schlagen, ohne dass du Angst hast um deine Finger. Aber ich glaube, gar kein Funke. Ja, bei Carbonstahl ist es schwieriger. Heimweg. Alle da, Die 3. Lady, 3. Chris und die anderen 2 Chicken haben wir daheim gelassen, im Wald gelassen.